Hallo liebe Lab-Freunde, heute zeigen wir euch noch ein paar Kniffe fürs Bogenschießen. Jo. Wir hatten das ja schon mal, dass man mehrere Pfeile hintereinander schießt und das kann ganz praktisch sein, wenn man eben sagt, okay, ich möchte schnell genug schießen, dann schieße ich Nummer 1 und Nummer 2 hinterher. Aber jetzt zeigen wir mal, was man auch machen kann, was ganz praktisch ist. Und zwar kennt ihr das ja, wenn man auf Gegner schießt, die ein Schild tragen, dass die gerne ihren Schild nutzen, um den Pfeil abzublocken. Das heißt, wenn ich einen Pfeil schieße, der in hohem Bogen fliegt, dann werden sie ihren Schild auch meistens eher nach oben reißen. Das kann man ausnutzen, indem ich sage, dass ich einen ersten Pfeil in hohem Bogen schieße und den zweiten Pfeil gleich hinterher. Das heißt, beide Pfeile kommen in etwa gleichzeitig an, aber einer von oben, einer von vorne. Den ersten von oben, den werden Sie noch kommen sehen, dann blocken Sie Ihre Sicht mit dem Schild und der zweite kommt dann meistens auf den Bauch. Das ist ganz praktisch. Das zeige ich nochmal einmal hier. Die Technik kennt man ja schon aus den anderen Videos. Das heißt, man schaut sich den Gegner an, schießt den ersten wirklich in hohem Boden, gerne ein bisschen übertreiben, ein bisschen aufpassen und dann den zweiten direkt hinterher, um zu gucken, dass die eben möglichst gleichzeitig ankommen. Wenn man als Bogenschütze selbst unter Beschuss steht, dann kommt es oft zu einer, ja, sag mal so, schwierigen Situation. Nämlich gerade dann, wenn man den Pfeil schon drauf liegen hat, meinetwegen schon kurz vorm Spannen ist und dann merkt, oh, da kommt jetzt ein Pfeil rein, dann fragt man sich oft, was jetzt zu tun ist. Man möchte gerne ausweichen, aber man weiß auch vom Ausweichen, viel Bewegung, der Pfeil könnte einem von der Sehne fallen. Wie man das macht ist, na klar, man sichert den Pfeil gerne immer schon mal hier, dann kann man sich schon ein bisschen besser bewegen, ohne dass er gleich runterfällt. Und dann ist die Frage, wie man ausweicht. Man hat, ich sag mal, so eine priorisierte Seite, zu der man besser ausweichen kann als Bogenschütze. Ich zeige das einmal. Wenn ich jetzt hier bin und ich möchte mich, auf die rechte Seite bewegen, dann kann ich am besten zum Beispiel hier bewegen. Ja, aber dann stehe ich automatisch ein bisschen komisch. Das kann man aber auch in die andere Richtung machen. Das läuft wesentlich besser. Und zwar zeige ich auch warum. Ich stehe hier, der Pfeil kommt rein, ich drehe mich und schieße. Das geht relativ schnell. Das geht vor allem deswegen gut, weil ich den Pfeil jetzt bei mir auf dieser Seite liegen habe. Wenn man das genau andersrum macht, dann dreht man sich natürlich besser in die andere Richtung. Aber bei mir, rechte Hand draußen, komme ich einfach sehr gut nach vorne mit dem Pfeil nach der Ausweichbewegung. Ich zeige das nochmal. Ich stehe hier, gleich einmal aus und schieße direkt weiter. Das ist nicht aus der Theorie gewachsen. Das muss ich nochmal sagen. Das ist alles aus Erfahrung heraus. Die Technik, die ich hier gerade zeige, die funktionieren. Die habe ich mir jetzt nicht einfach so am Schreibtisch ausgedacht, sondern das sind einfach Sachen, die haben einfach wiederholt sehr gut funktioniert. Das wollte ich nochmal so mit dazugeben. Als Bogenschütze spielt man ja meistens im Lab auch gerne einen Waldläufer, Scout, Speer, irgendwas in der Art. Und jetzt gerade, wo wir Schnee liegen haben, kann man das mit dazugeben. Tierspuren sind es jetzt hier, aber na klar, im Lab sind es dann meistens die Menschenspuren, die man verfolgt. Wenn ihr euch mit dem Thema Spurensuchen befasst, dann ist es vor allem auch super sinnvoll, nicht einfach bloß zu sagen, okay, da ist jetzt eine Spur, die zeigt in die Richtung, da wird der Feind jetzt langgegangen sein, sondern überlegt euch kurz, wenn jetzt hier jemand durchgekommen ist, warum war der da und wo will der wahrscheinlich hin? Spuren suchen ist nicht einfach nur bloß einer Spur zur nächsten zu folgen, sondern man sollte sich am besten überlegen, was das Ziel dieser Person war. Dann kann man nämlich meistens im Hinterhalt auch ganz gut aus dem Weg gehen, beziehungsweise ihn vorzeitig entdecken. Das ist sehr hilfreich. Jetzt gerade, wenn man seine Finger benutzen möchte, ist es was anderes, als wenn man jetzt nur mit einer Axt kämpft oder sowas. Man möchte ja gerne seine Finger nutzen und da stehen Bogenschützen oft vor den Problemen, es ist kalt draußen, ziehe ich Handschuhe an oder nicht. Ich will jetzt nicht sagen, dass Handschuhe schlecht sind, aber man kennt das ja, deutlich, es ist schwieriger, den Pfeil aufzunocken. Das ist einfach so eine Sache, Handschuhe behindern einen. Kann sich überlegen, ob man dann die Fingerspitzen freischneidet beim Handschuh. Ich trage wirklich ungerne Handschuhe beim Bogenschießen. Ich kann das wirklich nicht gut leiden. Aber dann ist die Frage, wie man das hinkriegt, dass die Finger nicht so kalt sind. Und ihr seht das, ich trage jetzt keine Handschuhe, aber was ich trage,
sind solche Stulpen, ne? Verschiedene. Ich habe das ist immer so, dass ich an der Zughand grundsätzlich die dickeren Stulpen habe und an der Bogenhand die kleineren, damit mir das hier keine Behinderung gibt. Ich weiß, viele Bogenschützen stehen drauf, hier so einen Schlagschutz oder sowas zu haben. Den benutze ich gar nicht, weil meine Sehne kommt bei mir nie an den Arm. Ich weiß nicht, was Leute falsch machen, aber sollte einem zu denken geben. Genau, also meine Hände sind tatsächlich so gut gewärmt, dass ich mit Schnee hantieren kann. Ich sage jetzt nicht, dass ich das 3 Wochen, ja. Also ich habe Handschuhe immer dabei, aber ja, ich sag mal so, an einem Action-Tag habe ich grundsätzlich meine Hände frei, auch wenn Schnee ist. Ähm, aber halt diese Stulpen, das ist echt wichtig. Hier läuft ja das ganze Blut durch und wärmt dann die Hand. Das ist praktisch. Ich habe es, glaube ich, schon mal in meinem ersten Bogenvideo erklärt, dass ich ungern auf Zielscheiben schieße und sehr gerne einfach auf der Wiese irgendwie ballere, um so ein Gefühl für den Pfeilflug zu kriegen. Wenn man dann tatsächlich auch mal das Ziel an sich üben will, dann lohnt es sich wirklich, in den Wald zu gehen. Ich hoffe, ihr habt einen bei euch zu Hause in der Nähe. Und sich da einfach irgendwelche Ziele beim Spazieren rauszusuchen. Das kann alles sein. Versucht dabei nichts Lebendiges kaputt zu machen, das ist ja schon klar. Ne? Pflanzen muss man jetzt nicht kaputt schießen, wenn die so klein sind und noch irgendwie wachsen. Aber es gibt immer Totholz, darauf kann man ballern. Ne? Und dann guckt man zum Beispiel, okay, ich sehe jetzt irgendwie ein Ziel. Haha, jetzt wird es peinlich, mal schauen, ob ich es treffe. Ich sehe jetzt zum Beispiel da gerade hier diesen Baum mit dieser, ja, so sehr doll abgeschälten Rinde da unten und sag mir, naja, komm, jetzt übe ich doch mal und versuche mal zu treffen. Okay, das ist geil gewesen, dass es geklappt hat. Probiere ich lieber nicht nochmal, sonst wird es vielleicht doch noch peinlich. Und dann sieht man sich, okay, da ist ein toter Ast, der hängt jetzt da irgendwie in diesen Zweigen drin. Ich zeig mal kurz hier drauf. So, so, und versuche jetzt genau da auf diese Astgabel zu treffen, wo der hängt. Gibt man sich ein paar Schritte zurück und dann versucht man einfach. Bam! Geil! Das müssen wir auf jeden Fall ins Video reintun. Genau. Und so sieht man einfach verschiedene Sachen und die müssten nicht immer weit weg sein. Ich sag mal so, wenn das Ziel klein genug ist, so weiß ich nicht, wie eben eine Münze oder sowas, dann reichen auch 3 Meter Entfernung. Es geht einfach darum, dass man ein Gefühl dafür kriegt, wie man zielt. Ne, ich habe mal einen Spruch gehört, der ist wirklich sinnvoll gewesen. Es ist im Grunde egal, wie groß das Ziel ist. Das, was man am Ende trifft, ist genauso groß wie die Pfeilspitze. Und das zu kontrollieren, das ist die Hauptsache. Ich hoffe, ihr kommt zum Üben. Habt ihr jetzt vielleicht ein paar Tage frei. Und dass ihr auch einfach Spaß am Bogenschießen entdeckt oder weiter ausbauen könnt. Ansonsten sehen wir uns im nächsten Video. Auf dann!